Entschuldigung, wir waren mal verheiratet. Ach, das ist doch... Hatte ich gerade eben... Wollen Sie sich vielleicht dazu nochmal... Er war ein hervorragender Ehemann, so einen wünsche ich mir. Ja, und wir hatten Sorge um unsere Tochter, unser Sohn. Ja, eine Tochter haben wir. Tochter, ach so, schön. Das darfst du ja gar nicht wissen, ich habe noch andere Kinder. Aber das haben wir ganz vergessen, die haben wir kaum gesehen unterwegs.